Making Trouble ist hineingegangen. Fortino fehlt jetzt noch. Als letzter Teilnehmer der Start steht also unmittelbar bevor. Ja, Fortino tut sich da noch ein bisschen schwer, aber wer sagt's denn? In diesem Moment sind alle in Position und das ist der Start erfolgt zum fünften Rennen, dem Hauptrennen, dem BHF Bank Herbstpreis, 1400 Meter. Die Distanz in diesem Listenrennen und Swift Approval, der Gast aus England, gleich an der Spitze vor Donna Doria. Dahinter sieht man an der Innenseite Shining Emerald, auch Fortino ist mit in der vordersten Linie. Dahinter sieht man dann Sheng, an der Außenseite Guavia und am Schluss des Feldes deutlich hinter dem Feld galoppiert Antalya. Die Pferdeausgangs zur Gegenseite. Es geht in den Schlussbogen hinein. Swift Approval ist an der Spitze vor Donna Doria. Das sind die ersten beiden Kandidaten. So geht es durch den Schlussbogen. Dahinter sieht man dann an der Innenseite Shining Emerald. An der Außenseite folgt dann auch dicht auf Guavia. Die versucht sich jetzt zu verbessern mit Prinzess Asta. Die letzten 600 Meter brechen an. Die Pferde sind im Einlauf. Swift Approval zeigt weiterhin den Weg. Donna Doria versucht zu kommen. Dahinter dann auch McQueen ganz an der Außenseite. Prinzess Asta mit Guavia, der äußere Flügel wird stärker an der Innenseite, Schützenpost mit dabei, fast viele, viele Pferde in Linie, Swift Approval ist an der Außenseite wieder knapp im Vorteil, Swift Approval ist vorne, dahinter dann Prinzess Asta, Donna Doria versucht zu kommen und Antalya kommt jetzt an der Außenseite immer besser in die Partie, Antalya an der Außenseite mit Swift Approval ist vorne, Antalya streckt sich, Swift Approval und an der Innenseite Shining Emerald mit Antalya, Swift Approval mit Shining Emerald und Antalya, Swift Approval kommt nach Hause, aber dahinter dann entweder Shining Emerald oder an der Außenseite Antalya, dann sah man dicht auf Sheng mit Making Trouble, Schützenpost vor Gino, Love Meadow und dann Donna Doria, McQueen, Guavia und Prinzess Asta. Ja, ein Kopf hat entschieden. Wiederum ein ganz